Wo auch immer Gase bewegt werden, spielt FIMA als Technologieführer eine entscheidende Rolle. Unsere Kompetenz ist branchenübergreifend, unsere Lösungen sind individuell und prozessorientiert. FIMA mit seinen technologisch hochwertigen Systemen ist beides zugleich. Made in Germany und in der ganzen Welt zu Hause. Lernen Sie die Systemlösungen und Leistungen von FIMA kennen. Planung, Konzeption und Entwicklung. Maschinenbau und Fertigung. Installation, Betrieb und Wartung. Die Anforderungen unserer Kunden entscheiden. Deswegen sind FIMA-Systeme genauso, wie Sie sie brauchen. Bei unseren Analysen greifen wir auf jahrzehntelang gewachsenes Wissen über Strömungstechnik und komplexe Prozesse zurück. Wir erarbeiten individuelle Lösungsansätze, die wir in maßgeschneiderte Produkte umsetzen. Jede Maschine, die wir so bauen, ist ein hochleistungsfähiges Einzelstück. Designed und entwickelt für spezifische Kundenanforderungen. Was wir bauen, muss höchsten Ansprüchen genügen. Tag für Tag, Jahr für Jahr. Absolute Präzision und Gewissenhaftigkeit. Perfektion bis ins kleinste Detail. All das ist notwendig, um die bekannten FIMA-Laufräder zu fertigen. Zentrale Systemkomponenten, die einen einzigartigen Ruf im Maschinenbau genießen. Wir von FIMA geben uns ausschließlich mit exzellenter Produktqualität zufrieden. Dafür stehen auch unsere konsequenten und enorm harten Prüfverfahren. Das Ergebnis? FIMA-Produkte sorgen mit ihrer Verfügbarkeit und Langlebigkeit für Prozesssicherheit im Betrieb. Ein Wettbewerbsvorteil für unsere Kunden, der sich rechnet. Der FIMA-Service ist für Kunden überall vor Ort im Einsatz. Zur Montage und Inbetriebnahme der Maschinen. Zur regelmäßigen Wartung. Zur Problembehebung. Zur Schulung. Oder zur Anpassung an veränderte Prozessbedingungen. Weltweit hochprofessionell. Wir setzen für unsere Kunden in Bewegung, was wir können. FIMA – das ist aus Überzeugung Qualität als Selbstverständlichkeit. Das ist seit über 60 Jahren Innovation aus Tradition. Und das ist in jeder Hinsicht Sicherheit als absolute Kernkompetenz. FIMA – Ahead of the Flow